Wir befinden uns hier in Dortmund, genauer im Dortmunder Süden, südlich der Flächen Phoenix West. Vilo SE ist ein Pumpenhersteller, der weltweit führende Pumpenhersteller mit etwa 8000 Mitarbeitern weltweit. Und hier in Dortmund am Hauptstandort werden 1600 Mitarbeiter koordiniert. Das Projekt ist im Prinzip die gesamte Umgestaltung der Produktionsstätte hier in Dortmund und der Verwaltung. Und in den kommenden Jahren soll ja eine moderne Produktionsstätte entstehen, die sogenannte Factory. Wir haben einmal eine AGE Tauber-Lutomski, die die kampfmitteltechnischen Untersuchungen durchführt. Dann haben wir eine AGE BVSG aus der Firma Keller und Bode Freimuth GmbH, die hier sich um das Bodenmanagement und die Bodenverbesserung kümmern. Und eine weitere AGE Sanierung, die eben die altbergbaulichen Flächen hier sanieren. Für die Vorbereitung eben dieser Baumaßnahme sind erhebliche Anstrengungen erforderlich, insbesondere aus geotechnischer Sicht. Ja, wir arbeiten hier mit insgesamt zurzeit 8 Spezialtiefbaugeräten. 5 davon sind kellereigene Trageraupen mit ein speziell entwickeltes Aktivierungssystem. 3 von den Geräten sind Vorbohrgeräte, Drehbohranlagen, die den festeren Baugrund im oberen Bereich auflockern, wo dann anschließend die Rüttelstopfverdichtung bis in den tragfähigen Baugrund ausgeführt werden kann. Bei der Rüttelstopfverdichtung wird in den meisten Anwendungsfällen ein Schleusenrüttler eingesetzt, bei dem grobkörniges Zugabematerial mit Druckluftunterstützung an der Rüttlerspitze austritt. Die von Keller konstruierten Tragraupen mit Mäklerführung ermöglichen einen zusätzlichen Andruck beim Versenken und Verdichten des Rüttlers. Beim Rüttelstopfverfahren wird in alternierenden Schritten gearbeitet. Beim Rüttlerhub tritt Kies oder Schotter aus, wird beim Andrücken verdichtet und seitlich in den Boden verdrängt. Auf diese Weise entstehen Stopfsäulen, die im Verbund mit dem Boden die Lasten abtragen. Die Herstellparameter werden digital im Gerät aufgezeichnet. Wir haben bergbauliche Hohlräume und Lockermassen aus Altbergbau in verschiedenen Flözen, die zu Setzungen führen können. Wir haben einen sehr inhomogen gelagerten Baugrund, überwiegend Schlacken aus der industriellen Produktion. Darunter Quartäreschichten, die sehr weiche Eigenschaften aufweisen, mit Organikanteilen, also sehr hohe setzungssensitive Schichten. In dem Bereich werden vorab Aufschlussbohrungen durchgeführt, wo einzelne Hohlräume festgestellt werden, die nachträglich mit Injektionsrohren mit einem bestimmten Material verfüllt werden. Dadurch wird gewährleistet, dass halt diese Hohlräume in Tiefen bis zu 30 Meter vorab verschlossen werden, dass, wenn wir nachträglich mit der Baugrundverbesserung in dem Bereich weiterarbeiten, es zu keinen Problemen, Hohlräumen im größeren Ausmaße kommt. Also die Flächen, über die wir reden, sind bis vor kurzem noch bebaut gewesen. Teilweise Gebäude aus den 70er Jahren mit der großen Asbestproblematik. Und wir haben das Problem der Altlasten. Das heißt also, die anthropogenen Auffüllungen, die jetzt hier oben mal aufgebracht worden sind, haben gewiss auch Verunreinigungen. Und genau diese Verunreinigungen müssen im Bodenmanagement untersucht werden. Und man kann halt Böden gewisser chemischen Eignungen nicht überall einbauen und wiederverwerten. Wir arbeiten hier eng mit den Fachgutachtern, mit den Prüfstatikern und Fachplanern zusammen. Ganz wichtig ist hier vor Ort die Zusammenarbeit unter den Firmen direkt auf der Baustelle. Hier herrscht ein direkter Austausch der Arbeitsweisen. Wenn mehrere Geräteeinheiten und mehrere Gewerke ineinandergreifen, gibt es viele Schnittstellen, die berücksichtigt werden müssen. Firma Keller sticht durch ihre große Gerätekapazität heraus. Keller besitzt über 200 Trageraupen weltweit und somit kann auch unter Berücksichtigung der zeitlichen Schiene dieses Bauvorhaben konsequent ausgeführt werden.
Wichtiger Grundsatz bei der Firma Keller Grundbau ist der Punkt Arbeitssicherheit. Die Arbeiten werden unter Berücksichtigung der Gefährdungsanalysen, Betriebsanweisungen hier vor Ort umgesetzt, weil das Kapital der Firma sind die Mitarbeiter. Und wir tun alles daran, um hier jegliche Gefahren zu vermeiden und versuchen hier auch die Qualität, die zeitlichen Ablauf auch unter Berücksichtigung der Sicherheit umzusetzen.